Hallo miteinander, herzlich willkommen zum weiteren Part Let's Play Together Skyblock. Da mit den Monsterfallen und viel Monster. Und ganz viel Mob Drops. Leider sind die anderen Kandidaten heute krank. Ja, voll. Wir sind wurscht krank. Und der Sascha macht auch mal mit. Hallo, oder Mr. Hallo. Sushi, besser gesagt. Nee, ich wollte sagen. Und der Thiago von PAL-LP, so wie immer. Ja, ich bin der Letzte, ich bin der Unwichtigste. Danke. Wenn ihr meine Let's Plays schon länger verfolgt, kennt ihr den Sascha sicher auch schon vom Let's Play Adventure Map, Minecraft, bla bla bla, Together, Dungeon Runners. Ja. Wir haben da noch weitergebaut und darum hat es jetzt da so viele Dinge, wir haben jetzt da das noch gemacht. Und darum sind zu wenig Spinnen gekommen, weil wegen diesen Dingen sind sie immer hochgeklettert. Darum haben wir jetzt so einfach Leitern gemacht, dass man da hoch kann. Ja, genau. Was haben wir sonst noch so gemacht? Genau, da Fenster sind ringsum zu, ja. Aber jetzt, ja, was müssen wir noch so für Challenges erfüllen? Hallo. Wo bist du? Ja. Und ich bin tot, wenn ich da wegkomme. Wieso schiessest du deine Enderperle zu? Ja, Weil wir schieß sind nochmal so einen runter. Nein, das nimmt 2,5 Leben weg. Ja, schieß es da ins Wasser. Nimmt trotzdem 2,5 Leben Ja weg. und? Ich bin tot und ich habe Hunger. Ah Mann. Ja, und wie willst du sonst machen? Warte, ich hab die besten. 360! Ja. Ja, was haben wir denn für Pläne gehabt in diesem Part? Was haben wir noch für Challenges zum Lösen, ist die Frage. Ein See und ein Lacken. Ja, ein Lacken. Besser gesagt ein Fluss und ein Lacken. Aber da haben wir ja eigentlich schon einen Lacken. Wenn du da schaust, 4×4 gilt sicher als Lacken. Ja, ziemlich. Also wo wollen wir unseren River machen? Was ist das jetzt wirklich? Ah, wir machen stattdessen Fluss. Warte, oder? warte, warte. Ja, du hast das Zeug. Komm jetzt Ja, mal, ich seh's kann mir nicht. jemand kommen helfen beim Lacken? Ja, warte, ich geb das ja. Ah, gib doch einfach eins der. Ja. Warte, die. Machen wir jetzt mal einen Lacken, wo machen wir den? Aussen oder so? Ja, Ja, go. aussen. Ja, Mann. Können wir einfach mal an irgendwo. Block geklaut. Hey, der! Du. Ja, dann. Nein, Ja. wir haben zwischen zu wenig Sand, darum fällt da ein Kaktus. Aber letztes Mal bin ich mich ja umbringen gegangen und hab versucht, da unten einen Block zu platzieren. Und ich hab's da geschafft. Dann können wir jetzt da mit dem Fluss anfangen. Also mit dem See. Mit dem Lacken. Voll geil. Der anderen Seite hat das auch, kannst du ja auch mal hingehen. Ja, jetzt komme ich aber nicht mehr Off hoch. screen. Kannst du nicht die eine Seite machen, dann mach ich die Seite. Aber so schnell, mach du, mach du. Okay. Was macht der Sascha? Ich schau zu. Ja, danke. Du kannst aber auf dieser Seite hat's auch noch, Sascha, auf dieser Seite hat's auch noch. Ah, was machen wir für eine Begrenzung? Dass nicht aufs Leben läuft? Das gleiche wie da. Ah, wie meinst du? Ah. Auch aus Holz, so wie wir es sieht haben. Also mach Sascha. Ja, komm nicht hoch. Kann ich auch nicht. Ah, wir brauchen Leiter, ohne Leiter. Auf dem Block da noch. Kann ich nicht leider. Wir haben aber 39 in einer Chest, kannst du ja mal schauen. Wie lange muss so ein Lack? Nein, das ist ja ein Fluss. Ja. Aber das sind andere auch das Laken. Ja, aber so Und normale so jetzt- Bettlaken und so sind ja nicht so gross, weißt du? Ich weiß nicht, was die für einen Laken erwartet, aber egal. Tut mir leid, ich hab keinen Stein. Ja, ich hab noch dann 3 ist- Stacks, nimm da noch einen. Ja, komm. Es gibt ja noch die Challenge, die Hölle müssen. Genau, Ja, Gold dann machen Nuggets wir brauchen wir. Oder? Wie viel? 5 Gold, Iron, Ding, ja, fuck. Was? Gold Ingots. Okay, Gold Ingots Nein, bekommen wir das durch ist Pigman. Nein. Gold Ingots bekommen wir durch Pigman. Und Pigman spawnen nur in der Hölle, hä? Ja, voll. Heisst, eine ganz grosse Plattform dort bauen. Und wenn wir das machen? Weiß nicht, nachdem wir den Lacker da gebaut haben, würde ich sagen. Ja, voll. Aber du fragst, ob da in dem Part noch Platz hat. Was haben wir sonst noch so für Challenges? Halt die üblichen mit dem Craften. Pfeilen und so. Fences und so, hä? Glas Fence Gates. müssten wir noch machen. Glas, genau. Ja, Fence viel Gates Glas? können wir ja 19 Sand haben wir. Keine Ahnung. Also, Ja, da kann- was? Hat der jetzt ganz ringsum? Ja, Ja. der Lacker, ja, eigentlich schon. Sonst ist es ja kein richtiger Lacker, ich meine. Ja, hast du mir wieder Stein? Nein, ich komme schnell selber, ich bin gerade so in der Nähe. Ja, sonst wird's. Ja, gut. Ja, wir haben jetzt viel gefahren. Ja, voll. Ui. Nachher hat er. Ja, nein, zwar. Ich glaube, so wie manches Fall jetzt ist, könnte man es mit der Wolle schon ziemlich schaffen, wenn wir jetzt so ein paar Parts machen, oder? Und sonst muss ich halt noch erweitern auf diese Seite. Pass auf! Wer? Ja, ich hab Das. Schiss. Ja, aber das ist sicher. Wie wenn wir da so, das Wasser hin tun? Wie, Wir haben nur einen Eimer. Also wenn wir da mit Strömung oder so, oder? Ja, unendlich Wasser. Ja, Wasser haben wir schon endlich, aber. Ja, schon, das Nicht gibt umeinander. unendlich Wasser. Hä, wie kommt man jetzt da wieder rauf? Irgendwie gar nicht. Wir sollten einfach Sascha! überall ein bisschen Leiter platzieren. Schau, bei diesen Kurven Da. könnten wir Leiter platzieren. Da, nein. Nein, ist schon gut. Aha, du meinst schon den Weg. Nein, oh, Ah, aber jetzt können wir ja nicht einmal. Ah, doch. ja, nur oben. Ja, stimmt. Da ist deine Leiter. Was haben wir wollen machen? Schauen wir mal, wie viele Strings wir haben. Wow. Wir haben über ein Stack Strings, da wird viel Wolle. Ja. Ah, siehst nicht, der Typ da läuft einfach mit dem Sand da umeinander und trollt rum. Das ist immer so bei dem. Hä? Verdammt, die Endermans, Mann. Wo ist jetzt das Stack? Was soll da? Irgendwie laggt es ein bisschen. So. So. Müssen wir in jeder Farbe Wolle haben? So ziemlich, ich glaube schon. Okay. Jetzt habe ich wieder 39 Wolle haben wir gesamt. Und wie viel weißt du da? 10 von jeder Farbe? Ich nehm's an. Also, wir haben ja schon Kaktusgrün, oder? Wolle nicht, aber ja, das Kaktusgrün habe ich zwar gemacht. Da kann man jetzt so mal, ich mach mal 10 Das ist Kaktusgrün. Ja, aber ich habe jetzt Weißt schon 10, einfach. Mit 10. Weißt du, hast du den Boden gelassen. Aha, sorry. So, 10 dunkelgrün. Oh Mann, jetzt, hey, es kommen verdammt viele Zombies da. Wo? Du hast... Oh, du hast... Mache ich jetzt überall mal Wasser hin, oder? Ja. Wie machen wir da? Ja, unten dran. Also, schau, auf dieser Seite haben wir schon Also, angefangen. eins höher oder? Aha, ja. Gut. Au. Verdammt, Dinger. Ja, du musst einfach Au. neben dran platzieren. Wieso hat sie einen geschrieben? Wieso hat sie einen geschrieben? Wo? Dort hinten? Wieso ist das Skelett? Wieso killt mir das Skelett? Moment, ich brauche schnell eine Waffe. So. Ja, hat sie geschrieben. Ja, da ist überall Enderman. Was ist jetzt los? Was ist los? Aber das Problem ist ja, der gefriert ja das ganze Wasser. Oh fuck. Ja. Egal, das ist ein... Ja, super. Ja, geil, ja. Nein, Sascha! Hinter dem Bogen. Ah. Mann, es gefriert alles. Da könnte es schlechter werden, als ich es gemacht habe. Okay, stimmt. Noch besser. Wir haben keine Fackel. Doch. Doch, mal gehabt. Aber komm, ein Fluss zählt doch auch als See. Ja, das ist nicht das Problem, aber das Problem ist, Ja, das, dass er immer gefriert. Sonst könnte man irgendwie noch oben dran, also weißt du, wie Dächli machen. Oi, oi, oi. Wird ja immer besser. Ja, das wird aufwendig. Oder? Ja, lassen wir es. Haben wir halt einfach gefrorenen Bach. Schon der Creeper. Oh fuck. Oh fuck. Nein! Oi. Der Case. Ups. Ziemlich Was schon? Ein Skelett hat mich beschossen. Thiago. Ja, und dafür. Aber vielleicht sollten wir mal Bogen machen. Wieso jetzt überall Monster jetzt? Ja, ich mach schnell Bogen. Ja, da musst du nachher wieder Slabs hin Ja, machen. einen. Ja, mehr kannst du auch gerade einen machen. Und ja, viel haben wir eh genug. Ja, viel haben wir wirklich da. Stacks von denen. Ja, voll. Ja, das ist so unnötig, der Fluss. Der muss doch nicht ganz rumgehen, oder? Oder wenn wir da offscreen noch machen? Oh, gib mir jetzt die zwei. Ey, gib die wieder. Gib die wieder. Was? Weißt du, ich hab dir zwei wählen. Gib. Nein, Mann. Oh Mann. Jetzt kein mehr, ja. Nein, eben nicht. Darum habe ich jetzt extra gebraucht. Die haben alles zur Wolle gemacht. Und du klaust mir einfach. Viel. Oh, Nice. schau, wie der auf der Minimap komisch aussieht. Einfach so ein Fluss. Oh, ich habe kein Minimum mehr. Ich kann eine höher. Ich brauche noch einen Bogen. Hat jetzt jemand einen Bogen gemacht oder so? Ja, ich habe einen. Und Hast du das keinen? hätte ich aber auch wollen machen. Der Bogen. Mach mir einen. Ja, es hat kein String zu mir gehabt. Du hast ihn gerne. Ja, Also für mich hätte es ja keinen mehr gehabt. Ja, weil du meine zwei hast. Aber hä, hätte es für dich nicht gehabt? Ah! Oh! Nein, ich hätte es müssen holen. Mann, warum? Hey, was. Irgendwie lagt's. Verdammt. Ich weiss auch nicht, ich bin einfach angegriffen worden von dem huren Homo-Viech da. Wow, bei mir. Wow. Das ist plötzlich Ja, alles. ja, sicher! Hey! Ich glaub einfach so selber nicht. Du! Warum teleportiert sich der weg? Wer schaut denn nach? Ich Ich wette, der ist fein. Wo ist der? Da hinten. Wo? Da hinten ist er. Toll, die Wette, der Greener hat jetzt all mein Zeug genommen. Läuft jetzt mit vollem Stolz. So. Das geht nicht wirklich. Aber ja, wenn wir da im nächsten Part weitermachen und in die Hölle gehen und so, das wäre noch geil. Ja, machen wir einfach offscreen noch den Flusssee fertig. Eis, Wasser, eher Fluss, Eis, Eis. Dings. Genau. Und ich würde mal sagen, im nächsten Part gehen wir dann in die Hölle, oder? Ja, wie du schon gesagt hast. Also, ciao zusammen. Bis dann. Zusammen.